Hier ist nochmal Ingo Neumeier mit ein paar Gedichten. Ja, Selina, Tabata, Justin, passt wunderbar zu meinem nächsten Gedicht. Das ist das erste meiner Niederrhein-Trilogie oder Quadrologie, je nachdem, wie schnell ich lese. Selina und Tabata und Justin haben wirklich Glück, weil das sind echt noch harmlose Namen im Vergleich zu Fußballerkindern. Ich weiß nicht, hier Leverkusen, hat irgendjemand schon mal gehört. Stefan Kieslinganson, er ist Taylor, also mit ER hinten, nicht Taylor, so Taylor, also ganz schlimm, aber den Vogel. Und jetzt kommen wir zum Niederrhein. In dieser Beziehung schießt der Mann auf der aus, ab, unter, mit, hin, der 2006 WM-Dritter geworden ist und dessen Karriere danach nur nach oben ging, beziehungsweise nach Wolfsburg, Hannover und jetzt Mönchengladbach, womit wir am Niederrhein sind. Das Gedicht heißt Die Kinder von Mike Hanke. Man sieht sie nachts mit Bier rumstehen im Schatten einer Tanke. Janatha Faye und Jaron Kane, die heißen wirklich so. Janatha Faye und Jaron Kane, die Kinder von Mike Hanke. Ihr Leben war vom Start verpfuscht, das wird nix, wusste jeder. Janatha Faye, die heißt wirklich so. Janatha Faye hat nur gekuscht und Jaron trug gern Leder. Wie konnte Hanke seiner Brut solch Namensschrott verpassen? Der muss sein eigen Fleisch und Blut ja jesusmäßig hassen. Okay, das Ende war ein bisschen traurig, aber ich mach gleich weiter. nächstes Gedicht geht Stadt Niederrhein da oben, das heißt die gähnste Theke der Welt. Der Herr nahm eine Schüssel Torf und mischte sie mit Eiter, das Resultat hieß Düsseldorf. Doch wie verfuhr er weiter? Er nahm den Klumpen in die Hand und warf ihn auf die Erde. Er klatschte hinter Köln auf Land, dass daraus Schönes werde. Doch Dedorf hart im alten Mief, wo Füchse sich bestatten. Der Masterplan ging leider schief, zu groß war Nachbars Schatten. Also nach 12 Zeilen ist vorbei, dann entweder klatschen oder... Also so... Das ist auch so eine Übung zum Mitzählen. Okay, Düsseldorf, schnell weiter. Jetzt habe ich den Computer nicht hier, egal. Stellt euch Roland Koch vor, nur in Düsseldorf, ein bisschen jünger. Und ich habe es auch nicht. Also, okay. Der Server war runtergefahren. Ich habe leider kein Bild von Campino, aber das Gedicht heißt Der Schwiegerpunker. Genau. Die Haare bunt, die Hose auch. Das Ego funkelt riesig. Er grinst voll frech nach Punkerbrauch. Doch hirnwärts wird es diesig. Wenn Geltungsdrang und Schmal-IQ sich hemmungslos vermählen, kriegt Fremdscham ihre Tür nicht zu. Ihn sehen heißt sich quälen. Zurückhaltung, nicht sein Sujet, blamiert sich bei Christiansen. Campino, Quatsch, scheiße, nochmal. Letzte Strophe, zurückspulen. Zurückhaltung, nicht sein Sujet, blamiert sich bei Christiansen. Die Ärzte sind ein Stück Filet, Campino nur der Pansen. Okay. Ja. Okay, habe ich schön versaut gerade. Ist auch mein erster Auftritt. Merkt man vielleicht auch nicht, egal. Niederrhein ist ja so ein bisschen wie die Nazi-Zeit. Also es war nicht alles schlecht dort. Die Autobahn, nee, scheiße, gibt es keine Autobahn. Die Landstraße am Niederrhein und die führt direkt nach Haldern. Da gibt es ein Festival, wo sich einmal im Jahr die Creme de la Creme zum Tête-à-Tête in Sachen L'Art Polar trifft. Das Haldern-Festival. Die Jeans gerührt, am Kinn wächst Bart, so schlurft man auf den Acker. Gitarre ja, doch nicht zu hart, Nick Drake gleich Obermacker. Graham Parsons Werk komplett im Stall, die Shins, moderne Helden. Hier stehen die Leute auf The Fall, Limp Bizkit eher selten. Statt Dosenbier gibt's roten Wein, der Wunsch in Würde altern. Wer Indie-Rock, ein Turnverein, das Sportheim stünd in Haltern.